Dank wird definiert als ein positives Gefühl. Dankbarkeit ist ein positives Gefühl oder eine Haltung in Anerkennung einer materiellen oder immateriellen Zuwendung, die man erhalten hat oder erhalten wird. Man kann dem Göttlichen, dem Menschen oder sogar dem Sein gegenüber dankbar sein oder allem zugleich. Wofür bist du eigentlich im Leben dankbar? Es hilft, sich die Zeit zu nehmen, um die Antwort auf diese Frage zu finden. Eventuell findest du dann sogar direkt den Menschen, dem du unbedingt einmal wieder deinen Dank aussprechen solltest, oder einen simplen Weg zu mehr Zufriedenheit. Und ich habe hier in dem ersten Teil einige inspirierende Sprüche über Wertschätzung zusammengesucht, die Dankbarkeit und ein positives, aufrichtiges Denken ausdrücken. Sprüche über Wertschätzung können eine wunderbare Möglichkeit sein, um liebevolle Worte zu finden, um deinen Freunden, der Familie und Kollegen zu zeigen, wie sehr du sie schätzt und wie wichtig sie in deinem Leben sind. Es ist so einfach, in unserem schnelllebigen Sein die kleinen Dinge zu übersehen und zu vergessen. Wir vergessen, wie viel Glück wir haben. Aber mit diesen herzlichen Sprüchen über Wertschätzung kannst du dich eventuell daran erinnern, dich einfühlen, wie wichtig es ist, dankbar und positiv zu sein und deine Liebe und Wertschätzung für die Menschen um dich herum auszudrücken. Nutze diese folgenden Sprüche und Zitate gerne, um dir bewusst zu machen, welche besonderen Stellenwerte Dankbarkeit in deinem Leben einnehmen sollten. Ich fange mal an. Dankbarkeit und Liebe sind Geschwister, Christian Morgenstern. Viele Missverständnisse entstehen dadurch, dass ein Dank nicht ausgesprochen, sondern nur empfunden wird. Ernst R. Hauschka. Freude ist die einfachste Form der Dankbarkeit. Karl Barth. Bewahren von Dankbarkeit besteht darin, dass ich für alles, was ich Gutes empfangen habe, Gutes tue. Albert Schweitzer. Du sollst dankbar sein für das Geringste und du wirst würdig sein, Größeres zu empfangen. Thomas von Kempen. Nicht die Glücklichen sind dankbar, es sind die Dankbaren, die glücklich sind. Francis Bacon, jetzt habe ich es. Keine Schuld ist dringender als die, Danke zu sagen. Marcus Tullius Cicero. Wir unterschätzen das, was wir haben, und überschätzen das, was wir sind. Marie von Ebner-Eschenbach. Was immer das Leben mir zuwirft, ich nehme es und bin dankbar dafür. Tom Felton. Dankbare Menschen sind wie fruchtbare Felder. Sie geben das Empfangene zehnfach zurück. August von Kotzebue. Die größte Kraft des Lebens ist der Dank. Hermann von Besel. Das Gefühl schuldiger Dankbarkeit ist eine Last, die nur starke Seelen zu ertragen vermögen. Marie von Ebner-Eschenbach. Es ist schön, den Augen dessen zu begegnen, den man soeben beschenkt hat.
Jean de la Bruyère wird das, glaube ich, ausgesprochen. Danke doch lieber für das, was du bekommen hast. Auf das andere warte und freue dich, dass du noch nicht alles hast. Lucius Annaeus Seneca. Es gibt nur ein Mittel, sich wohl zu fühlen. Man muss lernen, mit dem Gegebenen zufrieden zu sein und nicht immer das verlangen, was gerade fehlt. Theodor Fontaine. Dem Armen mangelt viel, dem Geizigen alles. Publius Syrus. Je schöner und voller die Erinnerung, desto schwerer ist die Trennung. Aber die Dankbarkeit verwandelt die Erinnerung in eine stille Freude. Dietrich Bonhoeffer. Dankbarkeit macht das Leben erst reich. Dietrich Bonhoeffer. Ein dankbares Herz ist der Anfang jeder Größe. Es ist ein Ausdruck von Demut und eine Grundlage für Werte wie Glaube, Mut, Glück, Liebe und Zufriedenheit. James E. Faust. Der Undank ist immer eine Art Schwäche. Ich habe nie gesehen, dass tüchtige Menschen undankbar gewesen wären. Johann Wolfgang von Goethe. Dankbarkeit ist manchmal ein Band, oft aber eine Fessel. Johann Wolfgang von Goethe. Wer nicht danken kann, kann auch nicht lieben. Jeremias Gotthelf. Dank hat meistens ein kurzes Verfallsdatum. Fred Amon. Niemand ist dir irgendetwas schuldig. Also sei dankbar für alles, was die Menschen dir geben. Aretha Franklin. Erlittene Übeltaten meißeln wir in Marmor. Empfangene Wohltaten schreiben wir in Sand. Thomas Morus. Dem, der uns gut tut, sind wir nie so dankbar wie dem, der uns Böses tun könnte. Es aber unterlässt. Marie von Ebner-Eschenbach. Dankbarkeit ist der Himmel selber und es könnte kein Himmel sein, gäbe es die Dankbarkeit nicht. William Blake. Noch einmal. Dankbarkeit ist der Himmel selber und es könnte kein Himmel sein, gäbe es die Dankbarkeit nicht. William Blake. Nur freie Menschen sind einander wahrhaft dankbar. Baruch de Spinoza. Dankbarkeit ist eine Frucht, die sorgfältige Pflege verlangt. Bei unfeinen Menschen gedeiht sie nicht. Nochmal. Dankbarkeit ist eine Frucht, die sorgfältige Pflege verlangt. Bei unfeinen Menschen gedeiht sie nicht. Samuel Jo Johnson. Eine Wohltat wird in des schlechten Herz zu Gift. Georg Gordon Byron. Dankeschön. Bis zum nächsten Teil.